Aber der ist jetzt wieder Ersatz zu Icarus. Wir sind jetzt nach dem Schneesturm direkt, da ist schon der nächste Eisbär. Und ich hab grad beschlossen, wir holen jetzt die Komponente und ja, ich tät einfach sagen, weil es, glaub ich, egal ist, wo wir's machen im Schneegebiet. Ich hab jetzt mal markiert. Oh, da war sogar Wasser. Lol. For real jetzt? Ja, müssen wir auch zwei wieder, Alter. Upsi. Lol. Das hätt ich jetzt nicht gedacht. Hallo? Gehst du wieder? Danke. Das muss ich mir jetzt schon schnell anschauen. Wenn da Wasserding ist. Also könnt man da eventuell Eis rauspicken mit der Pickaxe. Geht das eventuell? Das interessiert mich grad. Und ob da irgendwo Kohle ist. Aber das ist Schwefel, ne? Ja, das ist Schwefel. Irgendwo ein Eisbär gehört. Nehmen wir auf alle Fälle mal ein bissel Eis mit. Weil dann prinzipiell müsste das eigentlich sogar gehen. Rein von der Theorie her. Dass du Eis runnerhaust. Okay, dann gehen wir außen rum. Ich wollte aber wissen, ob man da Wasser aufpicken kann oder so. Aber da musst du dir mal vorstellen, das ist so kalt. Da hat's grad mal 5,3 Grad minus. Und es gefriert einfach. Ach, das ist Holz. Lol. Nehmen wir auf alle Fälle mit. Die Holz haben wir vorher grad ein bissel verbraucht. Lol. Hätt ich jetzt nicht gedacht. Muss man bloß schauen, dass herum kein Bär herumhupft. War jetzt nicht so geil. Natürlich. Ja, klar. Klar. Klarikowski. Ach, super. Stirb ich da auch noch. Höchstwahrscheinlich stirb ich jetzt da auch noch. Ja, super. Yes. Das gibt's ja nicht, ey. Das gibt's ja nicht. Das glaubt echt keiner. Oh, shit. Ja, genau, weil da auch grad jetzt einer gekommen. Was braucht man da? Das da braucht man. Ja, sonst verbliert man noch. So, im Schneegebiet wahrscheinlich unwahrscheinlich, aber. Irgendwas wollt ich noch. Machen wir noch Pfeile. Was mit dem Essen haben wir, das haben wir, okay. Müssen wir vor allem noch ein bissel was essen. Wie viel hammer noch Essen im Ding drin? 18. Okay. Weit hammer noch zum nächsten Spot? Net so weit. Wo is das? Dann einfach so, mir gehn mal so weit zurück, wie's nur geht, dass mer so nah an de Kanten han wie möglich. Müssen mer sowieso auf en Sturm, glaub ich, warten. Wenn das noch richtig was. Und dann schauen mer weiter. So. Hallo. Guten Tag. Zimmerservice. Hä? Friedhof? Ah, na, das. Is einfach falsch gesetzt, unsern Pointer. The thing you're looking for, apparently, it's some kind of sonic device. Releases a burst of infrasonic. Okay, der is jetzt daher da? Nee. But something like that needs shelter to function, or the storm's gonna tear it apart. Klar, jetzt kommt natürlich ein Sturm. Jetzt kommt natürlich ein Sturm. Das is ultra shitty jetzt. Wollt das jetzt net da mitten am Ort machen. Ah, nee. Das is e Mini-Höhle. Kann natürlich aa gehen, gell? Probieren mer's in der Höhle. Oder an der Höhle, besser gesagt. Weil dann 100 Pro unsere Freunde. Volksmusik drin. Erst muss man das mal Stapel teilen. So. Und das. Jetzt nehmen wir das da runter. Aktivieren. Let it charge up and wait. Ah, okay. Das warten bis 100 Prozent oder wie? Schauen wir mal, wie das da ausschaut. Aber ich glaub, dass wir einen guten Spot da erwischt haben. Da ist der Sturm. Ich hoff, dass wir nicht draußen stehen müssen komplett. Weil das reicht mir eigentlich schon. Da is nämlich jetzt gut warm herin. Das freut mich. So, 9 Prozent. Ah, okay, die Wand. Ich weiß nicht, ob das so funktioniert, aber hey. Dung, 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 dung. I don't know what this doing. This thing. So, jetzt einfach mal Platzieren Sie die Steuerung auf dem Boden des arktischen Gletschers unter einem Unterschlupf und aktiviere sie. Ja, hab ich doch. Also zurücklehnen und warten oder was? Oh, haben wir einen guten Spot erwischt, Gott sei Dank noch. Ja, dann nemm ich mir mal ausnahmsweise einen Schluck zum Trinken, ne? Versuchsobjekt zur Projektion von dicht gebündelten Mikroschockwellen in einem Gasmedium. Das is nur die Wand, die wo hart betroffen is. Oh nee, das reicht, glaub ich, net. Aber ich weiß net, misst ma's während des Sturms? Oder geht's einfach nur, weil's a Perma-Ding, weil's dauerhaft so kalt is? Ich glaub, dass es einfach nur um das geht, weil's dauerhaft so kalt is, oder? Was denn, wenn ich das mach, is wieder? Aber wieso? Versteh ich net. Lass ma jetzt mal. Ich sag, wenn ich das mach, dann haut sie's wieder kaputt. Hat ja unendlich Anneklopfer wahrscheinlich. Ma, kein Fleisch oder so, was ma machen können, ne? Oh, Wasser können ma machen. Wasser können ma machen nebenbei. Stapel teilen, Stapel teilen, Stapel teilen. Stapel teilen. Dann. So easy kann's gehen. 36 %. Ja, ich hol euch dazu, wenn's weiter is. Also, oder? Oder bleibt's einfach dran? Mein Gott, hey, da a bissel Ding anschauen is ja net so schlimm für euch, oder? Oh, jetzt wird's so warm da drin. 0,71 Grad Celsius hat's. Ja, immer wieder kurz sowas. Ja, der nochmal 600, gell? Ja, haben wir noch Zeit. War ganz cool, wenn da nur so richtige Dinge nur drin steht, so und so viel und so und so viel. 50 % ist. So, jetzt is voll, voll. Voll, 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 voll. Machen wir das mal aus. Das is, glaub ich, immer noch warm genug. Es hört sich an wie so a ganz alte Dings. Dazu ist einer. Dankeschön. Es hört sich an wie so gute alte HDD-Festplatten. Wie wenn du so einen alten Windows XP PC hast oder so, oder wo HDD drin is. Genauso hört sich das an. Ja. Das is halt wieder a sehr spannende Folge. Lass uns jetzt einfach mal da drin weiterlaufen. So kalt is doch gar net. Ich hab die Rüstung an. Wieso? Bin vor Kälte geschützt. Is jetzt so kalt grad, dass ich nimmer mal herausstehen kann. Ah ja, wir haben ja auch noch minus 4 Kältewiderstand. Irgendwie, weil ich getrunken hab. Is jetzt weggemacht. Jetzt dann ganz aber. Ja, des müsst ma aa lassen. Müsst ma einfach selber dringen da herin, weil sonst halt ma des net aus. Is des rot eigentlich? Da jetzt kenne ma's überleben. Komisch, ne? Ja, da is noch Holz. Frag mich jetzt, wo da Treibholz herkommt. Was bist du? Lithiumoxid, Oxid, Oxid, Schwefel. Ganz rot is da draußen, ne? Auf alle Fälle Eisbären, hab ich jetzt net Lust drauf. 79. Ach, des dauert schon 100 Jahr, bis des fertig is. Uff. Is halt jetzt so. Jetzt kann ich so rumgehen. Ohne dass ich. Des is schon praktisch. 15 % noch, come on. Möcht hoamgehen. Gib mir die Fisch. Gib mir die Fleisch. 88. 89. Jetzt wird uns wieder kälter. Schaut schon cool aus eigentlich, ne? Jetzt müssen ma uns wieder einstellen, weil sonst erfrieren ma noch. Oh, Feuer gelangt aber vorerst. Im Sturm brauchen ma zwei, aber so gelangt uns. Schon mal gut zu wissen. Okay, 5 % noch. 5 % noch. 5. 5 %. 5 %. Lol. We're getting readings. What the hell? I don't know what it's doing. Des hat mei halbi Buden zerstört da. Ihr Pisser. Lol, Alter. How about that? Ja, jetzt is natürlich stockfinster. Toll, ne? Danke. Stockfinster und eiskalt, da sieht ma nix draußen. Ich hab keinen Schlafsack dabei. Ja, wir sehen uns dann in 8 Stunden im Game. Also bis gleich. So, jetzt is dann doch schon 6 in der Früh. Und jetzt wird's auch hell. Jetzt sag ich mal, des lassen ma da. Und dann machen ma uns auf den Weg. Des nochmal. Ganz entspannt. Obwohl, wart mal. Eine Sache machen ma noch kurz, machen ma noch kurz Wasser. Ein bissel Wasser machen ma noch. Machen ma noch kurz Wasser. A little bit water. Weil sonst wird des da schwierig. Ich hab jetzt grad voll übersehen, dass ma gar kein Wasser mehr haben. Macht des voll, des Ding. Eis kann ma zum Beispiel dann mitnehmen. Weil das kannst dann, wennst irgendwie so en Kühlschrank hast oder wie das immer heißt da jetzt, kannst das eine, wart mal, wie war das? Kühlbehälter hat das geheißen. Da kannst Eis einlegen und dann bleiben deine Lebensmittel länger haltbar. Also wie wennst en Kühlschrank oder e Räucherkammer hast bei Ark. Also alles, was kühlt, macht's länger haltbar. Ja, Chaparral. Droppen wir jetzt, wart mal, müssen wir das da wieder raus, oder ne? Muss man jetzt unbedingt aufschauen, dass da vor uns nix is. Wenn da vor uns auf einmal einer auftaucht, is aa net so lustig. Ich probier da genau ganz kurz zu schauen. Was brauchen wir für die 20? Da braucht man schon einiges, ne? Jetzt haben wir, glaub ich, 10, 12 haben wir jetzt. Schuh kann man machen. Ja, die Rüstung bringt da immer bloß was, wenn du die ganze anhast. Es wär cool, wenn's weniger so Settings hättst. Da sagst du, wenn ich das und das anhab, dann bringt es mehr Abbau-Speed oder so. Mehr Ding. Oder hast du immer die ganze, macht schon mehr Sinn irgendwie. Wenn man so drüber nachdenkt. Hier noch one. Mich koaner hören. Ja, da muss ich fighten. Schon wieder. Das is der, na, der erste war außerhalb, ne? Erste war außerhalb. Wenn du dann ums Eck gehst, dann hast du dir wieder die Arschkarten gezogen. Das is halt immer das. Schön auf den Berg gehen ein bisschen. So. Ich wollt schon fahren jetzt, aber hey. Durch das, dass die Stunden da net bloß, also Minuten net bloß Sekunden han und Stunden net bloß Minuten, sondern irgendwie so Zwischending. Ich muss einmal aus da, wie lang ein Tag is und ein Ding, wie viele Minuten. Aber ich denk mal so 20 Minuten ein Tag. Oder 30 Minuten. Kannst du schon hingehen. Ich bin jetzt echt froh, dass ich das mit dem Tryhard die Videos mach. Momentan. Dadurch kann ich endlich mal Spiele anschauen, die wo sich jetzt net wirklich rentieren für ein komplettes Let's Play, wo du sagst so, jo, da macht man jetzt nur das. Weil das wird halt dann auf kurze Zeit langweilig. Wenn ich nur schon sag, Turnip Boy letzte Woch, das hab ich auf fünf Folgen durchgespielt gehabt. Das rentiert sich halt jetzt auch net wirklich als Let's Play zu machen. Da kommt jetzt halt am Schluss, is nur noch Sachen. Cool. Cool. Cool, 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 cool. Nix Eisbär? Okay. Nix Eisbär. Ich will jetzt auch net vorne am Eingang en Eisbär fighten oder so. Do hab ich jetzt aa net so Bock. Mir dät den am liebsten dodgen irgendwie. Und do oben is einer. Okay, jetzt weiß ich ungefähr, wo se immer spawnen. Oder wo se immer han. Da san immer so Abschnitte dazwischen. Das san nie zwo auf einmal da. Mit den Bären das Gleiche. Gott sei Dank. Dun, dun, dun. Okay, do kummt ma net uff. Versuch war's wert. Muss ma jetzt sagen. War Versuch wert. Was hammer jetzt? Do vorne hammer mir schon, hä? Is doch so komisch uffgegangen. Ich erinner mich do gar nimmer. Ich weiß aber eins. Dass der Eisbär da hin und her gegangen is. Die gingen immer so, einmal so hin und her zwischen der rechten und der linken Seite von der Schlucht. Wenn ma jetzt halt schlecht da han, dann stampt wieder da irgendwo rum. Weil da hab ich, glaub ich, letztes Mal oder vorher halt. War's vorher oder war's letztes Mal? Ich weiß gar nimmer. Der Star war's. Ziemlich safe war's der. Ich seh ihn net, das is das Problem. Ich hör ihn, aber ich seh ihn net. Die han schon echt gut tarnt, ne? So Eisbären. Die han schon echt gut getarnt. Jawohl, mir han raus. Mir san raus. Und da würd ich sagen, dun ma noch schnell Rüstung wechseln. Jetzt können ma das aa. Nee, können ma natürlich net. Rock, Hände, Brust, Kopf. Okay, dann isst ma noch einmal. Bam. Bam. Egal. Das, du, das ganze Steak, das versteh ich sowieso net. So. Popo. Büffelmüffel. Irgendwann da vorn kommt irgendwo ein Bär. Wenn ich das noch richtig weiß vom Owwergeh. Bleibt's noch kurz dran, falls wieder 15 Bären da han. Weil letztes Mal, wo ich uffgegangen bin, da hast du gemeint, da han nur Bären. Da war da auf alle Fälle irgendwo einer. Okay, da is ein Büffel. El Büffelo. Wölfe waren da immer en masse, en masse da. Muss ma halt aa sagen. So. Kann sein, dass ich grad einfach zu schnell unterwegs bin. War natürlich nice für mich. Da vorn kommt, glaub ich, schon der See. Nice, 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 nice. Sehr nice is das. Okay. Von der Base brauchen ma jetzt nochmal nix mehr. Level hammer aufgestiegen. Zwo sogar, glaub ich. Ich Ich weiß noch net, was ma morgen machen. Schauen ma mal. Weil unser Buden. Unser Buden is einfach fast am Arsch. Gibt der das? Oh, geil aus schon. Das schaut eigentlich schon so geil aus. Wenn das so am Arsch is. Ich möcht's noch einmal reparieren. Die reparieren ma jetzt noch schnell miteinander, auch wenn's völlig egal is. Hallo. Das nochmal schön ausstatten da drin. Wir sind ja net einmal gestorben, oder? Kann das sein? No Death Run? So, heal up, heal up, heal up. Come on, come on. Aber lustigerweise, wie mir da waren, hat der Regenschauer nix gemacht. Ah, Ausdauer. Hallo? Ach, der is kaputt. So, gleich mal wieder aufhealen da. So, die paar Teile jetzt noch. Wenn ma den erst noch schaffen jetzt. Komm. Ja. Es is, weil ma kei Kürbisse gemacht haben. Kürbisse, die daten uns so en Boost geben. Ja, das kann ma da einer da wieder. So. So, der Buden is wieder fertig. Da is nix mehr, was ma brauchen. Schaut wieder okay aus. Ja, vielleicht kommt da einer auf die Base daher und kann's dann brauchen. Mir dürfen ja nix mitnehmen außer unsern Anzug. So, dann heben ma ab. Können ma nix mitnehmen. Nö, nö, nö. Zurück zur Station. Okay. Also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns bei der nächsten Mission oder am Außenposten. Bis dahin, Habi, Beri.